So, wir missen die nochmal. Is das die Second Avenue? Ich weiß nicht. Oder was hat er gesagt? Die Sicherung muss ich zur Second Avenue bringen. Aber warum? Na gut, eine Sicherung, gell? Heißt wahrscheinlich, dass irgendwo Strom fehlt. Und da hab mich das letzte Mal irgendwelche Psychopathen mit Knarren empfangen. Mittlerweile schießen schon die Herrschaften. Second Avenue, da haben wir's doch. Was ist das? Eine U-Bahn, ha? Kann das sein? Wahrscheinlich. Underground. Ich fahr so, oder? Echt das? Gemütlich. Wobei, dauert mir zu lang. Hab Termine. Ach so, schön, natürlich. Jetzt klingt die Sache logisch. Wahrscheinlich hätt ich zuerst da hin müssen, gell? Gut, was heißt müssen, gell? Eigentlich hätt ich da erst her sollen und dann hätt ich das mitgekriegt, dass ich eine Sicherung brauch, aber ich bin andersrum gelaufen. Scheißegal. Was? Sauber. Deine scheiß Messer. Oh je, alles vollgeblutet. Tür kaputt. Gut. Und da gibt's Tabletten gegen Depressionen. Ja, die krieg ich auch bald. Mit diesen Kinderlein. Und da gibt's einen Speicherpunkt. Und Muni. Für die VP70. Ein Glück, dass ich den nicht weggeworfen hab, gell? Ah, seh schon. Totenstille. Nix los. Was? Wer stört? Ich hab die gehört. Da kommen wir wahrscheinlich nicht raus, ja. Da rum das Gitter. Und ein Ticket gibt's auch nimmer. Was läuft da? Eine Tür mit elektronischem Schloss. Das heißt, es müsst irgendwo was zum Öffnen sein. Was? Was ist das? Ach so, so ein Ding wieder. Und dieses Ding da, ich weiß nicht, was das ist, versperrt scheinbar eine Tür schön. Wer stört? Keiner. Oh, schön. Spritzen. Was will er, dass ich tue? Union Street, Second Avenue. Von da bin ich gekommen. Schau mich um. Du blöde Kuh. Ich hab sie kastriert. Und da ist noch so eine Tür. Scheiße. Ein Gitter. Wahrscheinlich da lang. Verschlossen. Bleibt nur der Weg. Ein Gang. Gottes Willen. Ein langer Gang. Und der vertragt einmal neue Farbe, ha? Schau, wie der ausschaut. Diese Saubären. Jemand drin? Gar keiner drin. Ja? Oh Gott. Gottes Willen. Das ist das andere Viech. Baby! Ihr Vierer! Habt ihr gerochen? Oh Gott! Was jetzt? Tot oder nicht tot? Das ist die Frage. Schön. Baby, was tust du da? Hängen. Sie hängt ab. Das war Muni für die Glock. Also meine Knarre. Die is wahrscheinlich abgestürzt, ha? Dad ich sagen. Die Schnauze gefallen. Spritze. Und da haben wir ebenfalls eine Tür mit elektronischem Schloss. Es muss ja irgendwo einen Schalter geben oder so, oder? Dad ich sagen. Wer? Gar keiner. Es gibt Muni. Und ich kann die nimmer mitnehmen. Scheiße. Also merken, da drin liegt noch Muni. Wo kommt das her? Schön. Bist du selber schuld, du blöde Kuh. Warum muss der daher schleichen? Und alles versaut, aber gut. Das stört doch keinen mehr. Das ist scheinbar ein Schaltraum, schön. Da schau her. Liegt das? Jetzt sind die Türen alle offen. Das heißt, ich lauf mal da mal. Wo ist denn rausgegangen? Da ist sie. Auf die andere Seite. Renn mal. Bin ich mal gespannt, was da drin ist. Noch ein Gang. Ja, das ist das Ding zu, schön. Scheiße. Bin eingesperrt. Und? Batterie leer. Ja, das geht ja gut los. Wobei man muss sagen, der Handy-Akku hat sehr lang gehalten, Baby. Du stör mich nicht. Bin doch beschäftigt. War scheinbar wieder die Tür, ha? Jetzt hat der Zug das Ding weggerammt. Aber ich muss sagen, das war nicht besonders blutig, ha? Der hat gemeint, da spritzt hektoliterweise Blut rum. War aber nicht der Fall. Was pfeift? Das Ding wieder. Das war das, oder? Hört sich gut an. Jetzt kann ich wahrscheinlich. Von wo bin ich gekommen? Von da, gell? Ah ja. Zur Sicherheit. Halt, Moment, da lang. Jetzt kann ich wahrscheinlich da rein, wo das Ding war. Was? Wer bellt? Ah, er. Bluttest. Oh, schön. Alles voll geblutet. Da war das Ding. Geht da rein. Da hinten is noch einer. Du Wildsau. Er spuckt rum. Ich hau ab. So, jetzt bin ich da erinnert. Eine Fackel. Geil. Und Handy is endgültig leer. Scheiße. Ja, pass mal auf. Mach ich das auf die Eins. Und er erwartet bestimmt, dass ich da spring. Scheiße, immer nach unten. Aber hilft nix. Die Pflicht ruft. Um Gottes Willen. Stockfinster. Pass mal auf, ich mach das. Geht das? Das und das da? Geht sogar. Dann mach ich mal den da. Wow. Eine Fackel. Drei Wege. Scheiße. Sackgasse. Noch eine. Was? Gradaus. Und die Lage ist ruhig. Im Moment. Eine Leiter und gar nix. Da gibt's ebenfalls nix. Das heißt, drauf. Er kann mit der Fackel in den Händen klettern. Aber was bist denn du für einer? Das heißt dann, ich muss das Ding wegwerfen. Na gut, zwei hab ich noch. Ja, um Gottes Willen, ich seh gar nix mehr. Jetzt seh ich wieder was. Jetzt bin ich im U-Bahn-Schacht. Fackel. Jetzt kommt der Zug aber nicht vire, oder? Bleibst du da hinten? Ich mag da vire gehen. Auf zwei Seiten schauen. Ein Zug? Was? Kommt da einer? Bloß nicht. Auf jeden Fall geht's da auf. Nach oben ist mir immer lieber, gell? Statt nach unten. Aber liegt da was, ha? Muni, scheiße. Das ist schon der zweite Clip, den ich liegen lassen muss. Ja gut, heftig. Ich schau mal drauf. Wer da? Ich bin's. Der Neue. Wahrscheinlich sollt ich das machen, ha? Sonst sieh ich gar nix. Da ist eine Tür. Und immer noch ruhig, gell? Keine Gegner. Jetzt muss ich allerdings meine Fackel wieder wegwerfen. Was darf ich? Aber zumindest leicht ein bissel auf. Bis auf gar nix. Gottes Willen. Das heißt wieder, den da. Ein Propeller. Und eine Fackel. Ja, da kumm ich wahrscheinlich nicht durch. Ohne mich dabei zu schneiden. Möcht der, dass ich da durchgeh, ja? Eine weitere Fackel. Hab ich viere. Da geht's aus. Ein Geheimnis hab ich entdeckt. Was für ein Geheimnis? Benötige keine Geheimnisse, sondern nur genug Munition für die ganze Brut. Was ist jetzt? Jetzt. Wieder Munition, schön. Der dritte Clip. Und ich loss en liegen. Da trampelt irgendeiner durch die Gegend. Moment. Ja, die Fackel.